So sah Schule nur für uns 90er-Kinder aus. Man hat immer die Lehrer schreien hören: Runter vom Wagen! Letzte Reihe, schnell! Dieses Gefühl, wenn du der Letzte bist, der den Klassenraum verlässt, so leer und still. Bitte alle Stühle auf die Tische. Erinnerst du dich noch an den Geruch hier? Das leise Summen, wenn der Overhead-Projektor gestartet wurde. Kurz vor den Ferien die kleinen Abschiedsrituale. Das Kampfgetümmel um den Tischtennistisch in der Pause. Eines der wildesten Momente. Das Wort bequem gab's in der Schule so gut wie nie. Kann uns mal jemand erklären, warum wir das alles machen mussten? Hat dich das auch erwischt? Dann sag mir, in welchem Jahr du geboren bist.